Seit Wochen folge ich lustvoll sabbernd der Fährte einer Frau, deren Namen so bezaubernd klingt wie das leise Piepsen eines Igelbabys unter einem 17-Zoll-Allwetterreifen. Klotz. Gülklotz. Einem leidenschaftlichen Kuss folgt die Leere. Sie ist weg. Zugepumpt mit Drogen und Alkohol bin ich orientierungslos wie ein Weib im Dodge, den man am Kamener Kreuz Navi und Beifahrer mit einer 44er wegpustet. Hey da! War das alles? Was sollte mich noch erwarten in einer Stadt, die so aufregend ist, wie einem Pitbull ohne Zulassung von hinten an die Klöten zu packen? In einer Stadt mit dem Namen Kin City. Die heiße Luft ist geschwängert vom Übelgeruch verfaulter Zähne, die der stürzende Säufer Nacht für Nacht mit Schmackes in den Asphalt treibt. Ich betrete den verdammten Club. Und da ist sie. Die Frau, die mich seit Wochen um den Verstand bringt, wie ein marmeladensüchtiges Enkelkind die Oma um ihr Eingemachtes. Wo bist du gewesen, verdammt? Wieso hast du dich nicht gemeldet? Und wer hat auf dich geschossen? Niemand! Und wo kommen dann die Löcher her? Mein Mann ist Stier. Das ist es also. Sie ist vergeben. Und meine Suche nach ihr sinnlos, wie zwei Haltegriffe links und rechts an einer Litfaßsäule ohne Loch in Hüfthöhe. Oder gibt es noch eine Chance? Immerhin bestellt sie seit Stunden Drinks, als wollte sie die bekiffte Sahara fluten. Leidet sie wie ich? Gib mir eine ganze Flasche. Verflucht. Warum haben die kleinen Biester manchmal so viel Mist im Schädel wie Unterhosenbremsstreifen nach einer Radtour durch Transsilvanien? Ich würde keine Flasche bestellen. Zu gefährlich. Ich weiß schon, was ich vertrage. Ich meine nur wegen dem... Hey! Du verdammter Idiot! Guck mir das mal an! Bist du meine verdammte Mutter? Verpiss dich! Verpiss dich aus meinem Leben, ist das klar? Und du glotzt dich so, gib mir lieber eine neue Flasche! Wieso ist es nach Mitternacht immer noch so heiß wie im Arsch von Elvis Presley? Warum zerbricht man sich den Kopf nur, weil man vom Barhocker fällt? Und wann sehe ich sie wieder? Die Frau mit Titten wie Sau. Dies alles bald in Kin City.